Servus, grüß und hallo, willkommen zurück zu Forts mit dem guten Mandu. Hallo Forts, Mandu. Das Schweigeprojekt ist zurück. Ja, das stimmt. Es ist wirklich, wo soll ich denn? Gott. Mandu, es ist zu lange her. Es ist ewig her, ich kenn mich keinen Schuh mehr aus, ich sag das, wie es ist. Wir haben schon wieder sauber zu wenig Material, das sag ich. Oh Gott, ich bau schon wieder Much. Wir haben ein paar Mods hinzugefügt. Ja, wir haben ein paar mehr Waffen, soweit ich das gesehen habe, und ein paar mehr Strukturen und ja, ein bissel so die lustigen Sachen. Lustige Sachen? Ein wenig mehr von die lustigen Sachen. So. Ein wenig mehr von die lustigen Sachen, das find ich toll. Haben wir mehr Waffen und so? Ja, ja. Richtig. Sag mal, hast du dir deine eigenen Updates nicht angeschaut? Na, haben wir nicht dabei. Haben wir nicht dabei? Nee, haben wir nicht dabei. Aber kommt man nicht. Ja, das macht doch nix. So. Weißt, das macht nix. Okay, soweit geht's Ihnen gut? Mandu baut schon eine Maschinenkanone. Du kannst schon wieder meine ganzen Sachen. Jetzt müssen wir unbedingt ausstellen, weil da flipp ich aus. Warum? Weißt du, was ich tue? Das Sandsäcke baut er. Das ist totally unfair. Ich seh nur, was du aufs Letzt gebaut hast. Das kann strategisch wichtig sein. Ja, für das hat man einen Commander. Weißt du, das ist der Commander, der wo das macht. Aha. Da, wo du so ein Energiebündel hast. Ach, ja, versteh dich schon. Ich hab mich schon wieder verhaut. Ich nicht. Mir geht's gut. Ja, mir nicht. Mir geht's gut soweit. Die Grundstabilität ist gefestigt. Wir müssen aufpassen. Echt? Ja, bei dir muss ich schon aufschauen, aber irgendwann kommt wieder: Dann „Boah, bitte Halligalli, Mandu, sprengen uns einfach aus der Luft.“ Halligalli, Mandu? Ah, Halligalli, Mandu. Ich mag Halligalli, Mandu. Können wir da, nein, da kann ich nicht rauf. So, Bullshit. So. Jetzt heißt es warten. Warten, bis die Früchte unserer Arbeit sich von selbst erledigen. Meinst du wirklich? Na, aber mal gucken. Wie das alles so hinhaut, wie ich das möcht. Wie geht's dir? Bis jetzt noch gut. Fühlst du dich noch gut? Was kommt jetzt? Nix. Was kommt? Ich kenn das auch. Nix. Ich möcht bloß nett sein. Möchtest du mich vorwarnen oder um was geht's da grad? Nein, eigentlich hab ich nix Großes zu berichten grad. Nicht? Mhm. Ja, nix groß zu berichten. Kann man da was anschließen, oder wie läuft jetzt das? In der Regel schon. Hoffentlich hat jetzt nicht gesehen, was ich gebaut hab. Ich hätt das net sagen sollen. Ja, deswegen bin ich jetzt so weit, dass ich gleich noch was nochbau, sobald ich was gebaut hab. Ach so, verrückter Hund. Wie der Hund auf Kotz. Das is. Alles wird gut, haben se gesagt. Der bollert schon wieder. Grad ein bissel. Grad ein bissel. Ja. Aha. Nein, grad ein bissel, das seh ich schon. Grad ein bissel. Mein Monkey, jetzt tun Sie sich doch nicht so, ey, das war bloß ein Kinkerlitzchen. Probeschuss. Es war ein Probeschuss. Ah, da schaltet er was auf. Wir können, da hör ich ihn schon. Aber wurscht. Hörst du auf jetzt? Was, aufhören? Ja, kann ich machen. Ja. Hast du zwei von den Dingern? Nein. Wie kommst du jetzt da drauf? Manuel, bei dir piepst schon so komisch. Ich bin mir jetzt noch nicht sicher, ist das gut oder schlecht? Das weiß ich noch nicht. Hörst du auf? Ah, super, der hat was versenkt. Wo nochmal sonst? Ja, ja, leck mich in den Arsch. Ja, auf jetzt! Hörst du auf jetzt? Ich kann nicht. Ich kann nicht, ich muss. Ja, schon wieder alles auf eine Karten gesetzt, weißt schon, es ist schon wieder ein bissel tricky. Bissel tricky. Oh no! Hä? Jetzt seh ich's erscht. Du verrückter Hund. Da hab ich null aufgepasst. Boah, hörst du auf! Ah, shit. Auf das hab ich null geschaut. Bitte, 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 bitte. Ja, geh weiter jetzt! Blutsack! Das war jetzt schlecht. Das, was du grad da hast, war scheiße für mich. Ja, halt auf jetzt. Ja, was soll ich denn machen, Mann, du? Ich steh selber auf Messers Schneide, oder wie man das nennt. Messers Scheide, ich weiß doch auch nicht. Oh Gott, mir geht schon wieder so bumpern, ich kann das gar nicht sagen. Das ist wie kurz vorm Herzi. Hallo, lass mich. Lass mich reparieren, du dumme Sau. Und los. Na, zwicken tut's. Zwicken tut's. Ja, du hast einen riesen Vorteil. Weißt du warum? Hä? Du hast unter meine Minen angeschossen. Ja? Meine Minen sind RIP. Ja. Das ist schlecht. Das heißt ja einen erheblichen Materialmangel. Kann net sei. Jo, weil ich zuerst net gecheckt hab, dass meine Minen nun kaputt sin. Oh, mir geht Pumpen schon wieder so stark. Das is das Spiel. Alter, der ballert mir alles. Super, und da is nix, da geht er durch. Blödsack! Bitte geh um jetzt. Ah, komm. Geht das? Halt nix, alles gut, Kinder, alles gut. War bloß angetäuscht. War bloß angetäuscht von Onkel Mando. Oida! Wo is so ein wenig der Fetzen? Los, noch wieder. Hilft jetzt alles net. Da schau her. Ich sammel die gerne noch. Er hat jetzt nichts zu tun gehabt. Würde ich sammeln. So. Blödsack, jetzt sei mir den schon wieder da ein. Is mir eigentlich Jacke wie Hose. Ja, ja, das Gspier eh. Boah, Alter. Leck mich am Arsch. Wie holst denn du das überhaupt noch stand? Ich weiß nicht, wie sie das selber machen. Oh, Leit. Das is, ah, da. Geh weiter. Boah, jetzt Lack. Komm, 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 komm. Komm, gib ihm. Gib ihm, lass um. Nein, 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 nein. Oh! Der letzte Schäber einfach schon wieder noch in der Sau ist. Taktik geht auf. Oh, wieder. Komm, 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 komm. Das halt ma durch. No! Ja! Ah, du hast da alles vollgepflastert gehabt, du elendiger Hundling, du verfluchter. Oh. Schau dir das an, da hat er 15 Querstreben gezogen, grad der Scheiß. Und, naja, die waren da. Ich hab alles in Metallabwehr eingehauen, was grad gegangen is, und nur noch auf meine zwei Waffen. Ja gut. Leute, heute dann war's das wohl wieder mit einer Folge vom Forz. Herzlichen Glückwunsch an Gigi. Oh, herzlichen Glückwunsch an Mando. Und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dahin. Arrivederci und ciao. Tschüssikowski.